Infinity War, der dritte Avengers, startet am 26. April in den deutschen Kinos und der Trailer hat bereits sehr hohe Wellen geschlagen. Laut Marvel werden 67 verschiedene wichtige Figuren aus dem Marvel Cinematic Universe in diesem Film allein vorkommen. Eine unglaubliche Zahl, und tatsächlich soll Infinity War eine eigenständige Geschichte über den Infinity Gauntlet und natürlich Thanos erzählen. Der Nachfolger dieses Films, Avengers 4, soll dann eine ganz neue, abgeschlossene Geschichte erzählen, die sich aber ebenfalls um Thanos drehen soll. Letzten Endes kommt alles immer wieder zurück auf den einen Namen, auf Thanos. Heute möchten wir euch nicht vorstellen, wer Thanos eigentlich ist, denn diese Videos gibt es im Internet ja bereits zuhauf. Heute will ich ein Stück weitergehen und die Frage beantworten, welchen göttlichen Ursprung Thanos eigentlich genau hat und die sehr komplizierte Geschichte der Celestials zusammenfassen. Denn damit sollte das Gucken von Infinity War nochmal eine ganze Ecke mehr Spaß machen. Damit ein herzlich willkommen hier auf unserem Film-, Serien- und Comic-Kanal Cinema Strikes Back, wo wir nicht nur immer wieder in die Filmtheorie und die Filmgeschichte eintauchen, sondern auch mal schauen, welche göttlichen Hintergründe so eine Comicfigur eigentlich hat. Die kurze Antwort auf die Frage, was Thanos eigentlich ist, lautet Josh Brolin in einem Motion-Capturing-Anzug. Bereits in den ersten beiden Avengers-Filmen und in Guardians of the Galaxy trat Thanos immer wieder als geheimer Strippenzieher auf den Plan, der in der Regel immer die Other für sich sprechen lässt. Für Infinity War tritt er jetzt aber tatsächlich in den Vordergrund und die verschiedensten Marvel-Helden, die Avengers, die müssen sich ihm in den Weg stellen. Dabei ist Thanos kein leichter Gegner, vor allem wenn man bedenkt, dass er von Göttern abstammt, denn nicht nur sein Name stammt von einer Gottheit, Thanos kommt nämlich von Thanatos, dem personifizierten Tod aus der griechischen Mythologie, aber um Thanos' wahre Ursprünge zu erklären, müssen wir ein gutes Stück zurück. Vor Millionen von Jahren kam nämlich im Marvel-Universum eine gottgleiche Rasse von sogenannten Celestials auf die Erde. Sie waren über 700 Meter groß und mehrere Millionen Jahre alt. Wenn ein Celestial reifte, wurde er evaluiert. Wurde er für würdig befunden, bekam er einen Namen, eine unzerstörbare Rüstung und eine Aufgabe. Die Celestials sind derart mächtig, dass sie oft einfach nur Space Gods genannt werden, also Weltraumgötter. Dabei reisen die Celestials quer durch das Universum, um Experimente durchzuführen und ganze Planeten zu zerstören. Genauer gesagt führen sie nämlich genetische Experimente mit Lebewesen durch und kehren dann nach vielen Jahren zurück, um zu entscheiden, ob die genetisch veränderten Rassen sich gut entwickelt haben. Ist die Antwort nein, wird in der Regel der gesamte Planet zerstört. Niemand weiß, woher diese Celestials eigentlich genau stammen. Man sagt aber, dass das First Firmament, das allererste Universum, ein Bewusstsein besessen habe und sich deswegen einsam gefühlt hätte. Aus dieser Einsamkeit heraus hätte es die Celestials geschaffen, die wiederum den Trieb in sich trugen, neues Leben zu erschaffen. Die Celestials teilten sich dann aber in zwei Lager auf, in die treuen Anhänger des ersten Universums, und die nannte man dann Aspiranten, und auf der anderen Seite die Rebellen, die wollten, dass sich das Universum immer weiterentwickelt. Der Konflikt eskalierte dann im sogenannten Celestial War zwischen den mehrfarbigen Rebellen und den schwarz-weißen Aspiranten. Tatsächlich schafften es die Feinde des First Firmaments mit reiner Waffengewalt, das Universum in viele kleine Teile zu sprengen. So wurde ein zweites Universum und ein erstes Multiversum geschaffen. Die Celestial Rebellen zogen dann in dieses zweite Universum und die Aspiranten auf der anderen Seite, die waren zerstört. Das erste Universum existierte übrigens danach noch und er blieb dann im Geheimen. Sein Groll wuchs, und als die verschiedensten Universen und Multiversen über die Jahrmillionen starben und wieder auferlebten, wartete das erste Universum auf seine Rache. Was die Celestials jetzt eigentlich genau im Schilde führen, ist nicht bekannt. Sie haben einen Anführer namens Arishem, der Richter, der entscheidet, ob eines der Experimente der Celestials es verdient hat, weiter zu existieren. Wenn er sich dagegen entscheidet, dann wird der Planet, also wirklich der gesamte Heimatplanet, einfach zerstört. Pangoria war zum Beispiel so ein Planet. In der Ausgabe 387 von Thor im Jahr 1988 wurde der Planet zerstört und Thor selbst konnte die Zerstörungswut der Celestials nicht fassen. Man sagt, dass die Celestials mittlerweile nur The Fulcrum dienen, der zweitmächtigsten Macht im Universum. Der zweitmächtigsten, weil die mächtigste Macht The One Above All ist, der im Marvel-Multiversum und in der Historie von Marvel der Schöpfer von wirklich allem ist und dessen Macht jede Figur und jeden Bösewicht übersteigt. The One Above All ist aber nicht zu verwechseln mit One Above All, das ist nämlich einer der Celestials,
Und euch dürfte jetzt wahrscheinlich definitiv der Kopf rauchen. Das ist auch wirklich alles ziemlich verwirrend und komplex, aber alle möglichen gottgleichen Wesen und überirdischen Mächte wurden in der Marvel-Historie immer wieder aufgegriffen und weitergesponnen. Und es gibt noch so vieles zu erzählen über die Celestials. Sie werden immer wieder in den verschiedensten Formen in die Marvel-Comics mit eingewoben. Die gesamte Idee der Celestials basiert übrigens auf den Werken von Erich von Däniken, einem Schweizer Autor, der Bücher über die Präastronautik schreibt. Das ist eine reine Pseudowissenschaft, in der Däniken so abgefahrene Thesen zusammenschreibt, wie etwa, dass weit gereiste Astronauten von fremden Planeten Geschlechtsverkehr mit Menschenaffen auf der Erde hatten und so unsere Menschheit entstanden ist. Die Celestials beziehen sich aber auch auf Stanley Kubricks Film 2001 Odyssee im Weltraum, denn darin spielt ein mysteriöser Monolith eine wichtige Rolle, der wird auf dem Mond gefunden und es stellt sich heraus, dass ein künstlich erzeugter Monolith die frühen Menschenaffen oder sagen wir mal einen Teil davon auf eine neue Evolutionsstufe gehievt haben. Und auch die Celestials haben Monolithen gebaut, die über die Jahrmillionen unglaubliche Mengen an Informationen aufgezeichnet haben. Man vermutet sogar, dass die Celestials Säugetiere im ganzen Universum erschaffen haben. Als die Celestials die Menschen schufen und ihre genetischen Experimente an ihnen durchführten, entstanden zum einen die Eternals, eine überaus kraftvolle, anmutige und nahezu unsterbliche Unterart der Menschen. Doch es gab noch eine weitere genetische Anomalie, die Deviant-Syndrom genannt wurde. Die Deviants waren eher missgebildet und darauf ausgelegt, sich ganz schnell fortzupflanzen. Man sagt über sie, dass sie durchweg aggressive Motive hätten. Die Deviants sind aber keine reinen aggressiven Tiere, sondern haben sich zu einer eigenen Zivilisation weiterentwickelt, die den Weltraum bereist hat. Es heißt sogar, dass die missgebildeten Deviants, also die missgebildetsten Deviants bei ihrer Geburt verbrannt werden. Die Deviants selbst sind aber eben nicht dumm. Sie waren auf der Erde sogar die ersten, die frühe Technologien entwickelten. Aber im Gegensatz zu den Eternals sind sie nicht unsterblich. Man könnte nun meinen, dass Thanos ein reiner Deviant ist, aber nein, seine Eltern Alas und Sui-San sind Eternals. Nichtsdestotrotz ist Thanos mit dem Deviant-Syndrom geboren worden. Seine Mutter habe ihn derart abstoßend gefunden, dass sie ihn nach seiner Geburt töten wollte. Thanos war so viel hässlicher als zum Beispiel sein Bruder Eros, ein ganz anmutiger Eternal, der unter dem Namen Star Fox sogar ein Mitglied der Avengers wurde. Richtig gehört, ein Bruder von Thanos war tatsächlich ein Avenger. Auf Titan ist Thanos trotz seines erschreckenden Aussehens sehr respektiert worden. Er sei introvertiert gewesen und hätte sich mit den Wissenschaften beschäftigt, aber bereits früh entwickelte er eine unglaubliche Faszination für den Tod. Durch seine genetische Anomalie verfügt er über unglaubliche Kräfte, Ausdauer und Konstitution. Er kann kosmische Energie kontrollieren und ist so in der Lage zu Telekinese und Telepathie. Seine Stärken entwickelt er aber durch Meditation und bionische Implantate weiter. So wurde er über die Jahre zum stärksten aller Eternals und er verliebte sich sogar in Mistress Death, den personifizierten Tod im Marvel-Multiversum, weil Thanos Kräfte und auch sein diabolischer Trieb, den Tod zu beeindrucken, weil all das nicht mehr zu kontrollieren war, verbannte ihn sein Vater von Titan, der Anführer des Saturnmondes war, deswegen konnte er das auch. Thanos zerstörte später dann große Teile des Mondes mit Atomwaffen. Nun hatte er es in Infinity War auf den Infinity Gauntlet abgesehen, mit dem man die 6 Infinity-Steine vereinen kann. Das sind unglaublich mächtige Gegenstände, die ihm Allwissenheit und Allmächtigkeit verschaffen sollen. Die Gegenstände im Marvel Cinematic Universe unterscheiden sich zwar in vielen Punkten von den Comics, aber man kann durchaus Vergleiche heranziehen und ich möchte euch jetzt verraten, was diese verschiedenen Infinity-Steine eigentlich machen. Denn der Power Stone zum Beispiel, der in Guardians of the Galaxy vorgestellt wurde, macht seinen Träger schlichtweg stärker. So stark, dass man Energien bündeln und ganze Planeten zerstören kann. Wenn man dann auch noch den Power Stone mit dem Mind Stone kombiniert, kann man sogar die Gedanken jedes Lebewesens im gesamten Universum lesen. In Avengers 2 wurde der Mind Stone benutzt, um Vision zu kreieren. Mit dem Mind Stone könnte Thanos die Ängste
Gedanken, die Fantasien und Träume aller seiner Gegner lesen. In Avengers 2 wurde dann offenbart, dass es Lokis Zepter ist, das den Mindstone trägt. Den Space Stone hingegen sucht Red Skull im ersten Captain America. In Avengers 1 wurde er Tesseract genannt. Ein Gegenstand, der Portale zu weit entfernten Orten der Galaxie öffnen kann. Thanos könnte ganze Armeen mit dem Space Stone einfach beamen. Es könnte auch der Space Stone sein, der Thanos in Infinity War überhaupt auf die Erde bringt. Mit dem Time Stone hingegen, den wir in Doctor Strange kennenlernen durften, könnte Thanos die Zeit einfrieren, zurückspulen oder vorwärts spulen. In Kombination mit den anderen Steinen könnte er also nicht nur die Gegenwart zerstören und an sich reißen, sondern auch die Vergangenheit und die Zukunft. Zusammen mit dem Space Stone könnte Thanos in jeder erdenklichen Zeit aktiv sein. Die wahre Macht kommt aber aus einem ganz anderen Stein, nämlich aus dem Reality Stone. Den haben wir in Thor 2 kennengelernt. Der mächtige Äther war der Reality Stone, bei dem aber nicht klar ist, wie genau er eigentlich funktioniert. Thanos könnte wahrscheinlich damit die Realität selbst verändern. In den Comics hat Thanos zum Beispiel mit diesem Stein Wolverines Knochen in Gummi verwandelt. Was dieser Reality Stone aber im MCU wirklich bewirken kann, ist noch unklar. Was genau der Soul Stone hingegen macht, ist noch gar nicht bekannt. Man vermutet lediglich, dass dieser Stein die Toten von den Lebenden zurückholen kann und wie in den Comics auch Seelen einfangen kann. Man vermutet, dass der Soul Stone tief im Herzen von Wakanda liegt. Niemand weiß, ob das stimmt. Und viele vermuten, dass nicht einmal Black Panther selbst weiß, dass der Soul Stone sich in Wakanda befindet. Aber eins ist klar, wenn Thanos alle Infinity-Steine in die Hände bekommt, wird er zu einem der mächtigsten Wesen im Multiversum. Es ist nicht einmal klar, ob dann selbst The One Above All Thanos Einhalt gebieten könnte, aber dafür sind ja die Avengers da und die stellen sich in Avengers Infinity War nun gegen Thanos. Falls ihr euch jetzt fragt, hey Alper, ihr habt doch in einem früheren Leben schon mal ein Video zu Thanos gemacht, warum wiederholt ihr jetzt das Ganze quasi und warum macht ihr überhaupt so intensiv Marvel-Videos, wenn ihr Marvel doch die Filme nicht so sehr feiert wie wir? Ja, muss ich euch sagen, dass ich mich tatsächlich schon seit langer Zeit mal damit beschäftigen wollte, was es genau mit den Celestials auf sich hat, dieser mysteriösen Spezies, die sogar das erste Universum besiegt haben und dafür gesorgt haben, dass es in Marvel genau wie bei DC ein Multiversum gibt. Und falls euch der Kopf raucht, dann ja, das ist wahrscheinlich normal. Wir sprechen über eine jahrzehntelange Comic-Geschichte, in der die verschiedensten Autoren die aberwitzigsten und abgefahrensten Konzepte eingewoben haben und dann damit immer wieder experimentiert haben. Da kann man schon mal den Überblick verlieren. Falls euch das alles zu verrückt ist und ihr mal wieder was Normales sehen wollt, dann guckt doch mal unser letztes Special. Darin sprach ich über 55 Filme aus Deutschland, die man gesehen haben muss. Testet doch mal euer Wissen aus und checkt mal, ob ihr all die Filme schon einmal gesehen habt. Wenn ihr allgemein mehr Videos von uns sehen wollt, dann klickt doch mal hier und abonniert unseren Kanal. Ich habe vor kurzem erfahren, dass man auch als Abonnent nicht jedes Video seiner Lieblingskanäle vorgeschlagen bekommt. Deswegen muss man die Glocke neben dem Abonnieren-Button unten aktivieren. Dann verpasst ihr gar kein Video. Ja, und ansonsten hoffe ich, dass wir uns bald wiedersehen hier auf Cinema Strikes Back mit mir, dem Alper.